ja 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 ist ja schon gut ich werde auch dieses jahr wieder meine vorsätze bekannt geben auch wenn es schon mittlerweile 14 tage her ist das neue jahr auf wunsch eines einzelnen der ständig gedrängelt hat und mich pf mäßig im facebook angeschrieben hat möchte ich jetzt für alle anderen auch noch was sagen meine vorsätze fürs neue jahr sind ich werde weiterhin rauchen ich sagte ich werde weiterhin rauchen und ich werde weiterhin mein wein trinken ich werde weiterhin schlechte partyfotos machen die guten bekomme ich nicht bezahlt ich werde auch weiterhin meine offene ehrliche meinung sagen zum beispiel zu den mädels die ständig vor der kamera stehen partyfotos haben wollen und sich sonst irgendwie verkrampfen ja ich muss es sagen es sieht hässlich aus dieses gestellte seid doch mal natürlich seid doch mal fröhlich und nicht immer immer diese merkel fressen naja was soll's vielleicht werden das ja dieses jahr und ich werde auch dieses jahr immer das schlechteste bild hochladen und ich werde auch weiterhin alles kritisieren was schlecht ist egal ob sich irgend einer auf den schlips gedreht fühlt oder nicht ich mache weiter und wir werden auch in diesem jahr wieder viele flimmchen drehen festivals veranstaltungen und wir sind dieses jahr auch wieder beim esc live dabei in schweden diesmal ich wünsche mir für dieses jahr ganz viel gehirn von oben in die leeren köpfe der menschen wir sehen uns wir hören und ich sage einfach mal ciao